Hallo, Shelley. Ich bin im Urlaub. Der da hinguckt schon ganz doof. Oh, die Sonne. Oh, ja. Oh, ja. Oh, nicht da unten. Oh, Shelley hat fast. Na, du? Wo kommst du denn her? Ja, von da hinten. Wie, von da hinten? Ich habe eine Radtour gemacht. Aha. Kannst du mich mal ein bisschen krauen? Klar. Wer bist du denn? Ich bin Shelley. Ich komme aus Buko. Aus Buko? Ja. Wo ist das? Irgendwo, Icke da hinten. Da habe ich so zwei bekloppt aus Berlin. Habe ich mitgenommen. Ja! Du! Du Buko. Da. Ich kann nicht anzugucken. Oh, egal. Die Sonne ist so schön. Oh, ja. So. Ich gehe mal wieder in meine Tasche. Mach mal. Mach mein Zuhause auf. Und sieh mal zu, dass du mich mal öfter rauslässt hier. Warte mal. Mach schneller, die Leute gucken schon doof. Tschüss. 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 Tschüss.